Herzlich willkommen zu den Nachrichten. Natürlich nicht. Wir machen dieses Mal einen Jahresrückblick, aber etwas anders. In den vergangenen Jahren haben wir einmal Videos aneinandergereiht oder die vergangenen Videos neu zusammengeschnitten. Darauf hatte ich aber dieses Jahr keine Lust, zumal es leider nicht so viele Videos dieses Jahr gegeben hat, als dass sich das lohnen würde. Und wie gesagt, ich habe gerade wenig Spaß am Schneiden und deswegen machen wir das ein bisschen anders. Auch wenn es wenig Videos gegeben hat, lohnt es sich doch oft zurück zu blicken. Und wir werden das chronologisch machen, angefangen im Januar. Und dann ist ja quasi das jetzt hier das letzte Video. Wir werden auf ungefilmte Umbauten, Projekte eingehen. Die Kamera war leider dieses Jahr nicht allzu oft dabei. Das hat aber auch Gründe und dieser hauptsächliche Grund ist eigentlich die Zeit. Dieses Jahr sind ein paar Sachen angefallen, die außerplanmäßig waren und die haben das einfach verhindert, dass wir ausführlich oder ich ausführlich filmen konnte, schneiden konnte, veröffentlichen konnte und so weiter. Ja, das war dieses Jahr eher suboptimal, das tut mir auch leid, ging leider nicht anders. Dann wollen wir ein bisschen auf den Kanal eingehen, wo wir da momentan stehen, falls euch das interessiert. Wir werden auf häufig gestellte Fragen eingehen, zum Beispiel, was ist mit dem RWD-Projekt, also mit dem Heckantrieb-Projekt, was ist mit dem V6, also dem Kombi, und da versuche ich natürlich so viele Fragen zu beantworten, wie es irgendwie geht, die sich auf das Thema Sandja beziehen. Auf alles andere muss ich keine Antwort geben. Es gibt auch Fragen, die muss man nicht beantworten, die beantworten sich selber, indem man die Videos einfach guckt. Dann soll es einmal den Plan für nächstes Jahr geben, im Groben. Ob das alles so klappt, das kann ich nicht versprechen, also nagelt mich nicht fest. Wir werden in jedem Fall diese ganzen unfertigen und ungefilmten Projekte in das Jahr 2022 packen. Aber wie am Anfang schon gesagt, wir fangen jetzt erstmal chronologisch an, beginnend im Januar mit dem ersten Video und damit geht es jetzt los. Also, beginnend im Januar werde wahrscheinlich hier, keine Ahnung, irgendwo was einblenden, um welches Video es sich geht, also dass man das Cover sieht. Das erste Video im Januar war am 8. oder wurde am 8.1. veröffentlicht. Da geht es um den Fahrwerksvergleich zwischen zwei Generationen, in Anführungsstrichen, an Fahrwerken. Und zwar zwischen 2016 und 2018. Wobei wir im Jahr 2016 noch mit absolut undefinierten Fahrwerkskugeln oder Druckspeichern gefahren sind. Die waren mehr oder weniger leer. Das hat das Fahrzeug zwar schön hart und steif und straff gemacht, führte aber auch dazu, dass er eben diese typischen Flummi-Bewegungen, also das Fahrzeug hüpfte, gemacht hat, und das hat natürlich immer viel Zeit gekostet. Das fuhr an für sich gar nicht schlecht und das geht auch auf ebener Fahrbahn, aber sobald da Querfugen oder Löcher oder ähnliches kam, dann war das natürlich nicht fahrbar. Im Gegensatz dazu hat man natürlich 2018, also in den weiteren Videoverlauf gesehen, da waren die Kugeln definiert. Also da waren die ersten Druckspeicher drin, die wir damals umgebaut hatten, speziell die Dämpfereinheit umgebaut haben, um das hier nochmal festzustellen. Also wir ändern nichts an den Drücken in den Kugeln. Ich verrate schon wieder viel zu viel. Ne? Sondern es ging primär um den Dämpfer und den haben wir relativ einfach und simpel und primitiv eigentlich umgebaut, dass das Ganze deutlich besser fuhr, und das war eigentlich auch die Fahrwerksabstimmung in den letzten Jahren, die blieb so bei, weil wir damit recht zufrieden waren. Und da tauchten jetzt aber ein, zwei Probleme auf, aber dazu später mehr. Das hat euch leider nicht so sehr interessiert wahrscheinlich, auch weil ich in der Beschreibung nicht so sehr darauf eingegangen bin, worum es tatsächlich geht. So, also dieses Video waren 632 Klicks, das ist meine Lehre daraus, besser beschreiben und auch ausführlicher kommentieren, worum es tatsächlich geht, und nicht einfach nur ein Video nehmen und das im Vergleich übereinander setzen. Das war wahrscheinlich zu einfach. Dann ging es weiter. Wieder im Januar, oder wir sind noch im Januar, am 31.01. Da ging es um das Thema straffere Kugeln. Also ich wollte sowieso primär in dem Jahr auf das Thema Fahrwerk deutlich mehr eingehen, was leider nicht geklappt hat. Aber das waren so quasi die ersten Steps hin zu dem tatsächlichen Technikvideo, alles was das Thema Fahrwerk betrifft.
Wie gesagt, und am 31.01. ging das nächste Video online, da ging es um das Thema straffere Kugeln und das Ganze quasi in Slow Motion gezeigt. Das war letztendlich eigentlich nur ein Lückenfüller, es war altes Material neu zusammengeschnitten, aber dadurch, dass es langsamer lief, vielleicht für den einen oder anderen ganz interessant. In dem Video sehen wir auch schon die definierten oder etwas definierten Federkugeln in Aktion, was das Fahrzeug dabei macht, und das hat euch einigermaßen gut gefallen. Da sind es 1897 Klicks, also das war okay. Ne, auch für mich, also wenn die Klicks, eigentlich sind die Klicks gar nicht so wichtig. Ne? Wir wollen ja letztendlich Spaß haben, aber nur um das mal ins Verhältnis zu setzen, was interessiert euch und was nicht. Dann ging am 30. März, also 2 Monate später, die Technikreihe los. Die war auch so geplant und ich hatte tatsächlich zu dem Zeitpunkt auch die Zeit, mal näher auf diese Geschichten eingehen. Und das erste Video hatte das Thema Ansaugbrücke, Drosselklappe. Das hat euch sehr interessiert, es waren sind momentan 2027 Klicks, also ein bisschen über 2000. Und da wurden wir sehr technisch. Also wir haben viel gemessen, viel verglichen, Theorien aufgestellt. Wir haben während des Videos auch eine Ansaugbrücke bearbeitet, dass eine größere Drosselklappe drauf passt. Das hat mir selber auch sehr viel Spaß gemacht, weil die Vorbereitung darauf auch wieder ein Lernprozess war, was kann man machen, was nicht. Und zu dem Zeitpunkt kam natürlich auch die Ansaugbrücke vom RS noch dazu, was nochmal deutlich interessanter war, aber die war leider ein totaler Reinfall. Da bin ich euch auch noch eine Antwort schuldig, warum das im Xantya nicht passt. Dazu wird es auch noch einen zweiten Teil geben. Dann ging es weiter, im April, am 5. genauer. Da hatten wir das Thema Nockenwellen. Nockenwellen hat euch tatsächlich nicht so interessiert wie das Thema Ansaugbrücke, was mich tatsächlich wundert, weil der Effekt der Nockenwellen ist an für sich ein größerer als der mit den Ansaugbrücken oder mit den Drosselklappen, weil über die Nockenwelle wir letztendlich die Luft in den Motor bekommen. Da hatten wir 1196 Klicks, Stand jetzt. Das Video war tatsächlich relativ aufwendig, weil viel gemessen werden musste, es musste viel recherchiert werden, ich musste dafür den Motor zerlegen. Das war alles, also es war sehr viel Aufwand, auch wenn es im Video nicht so rüberkommt, aber es war tatsächlich sehr viel Aufwand, auch im Schnitt war es sehr viel Aufwand, es war sehr viel Filmmaterial, was verworfen wurde und wieder neu zusammengeschnitten wurde. Und letztendlich waren auch die Materialien, also verschiedene Nockenwellen, klar, ein Paar war vorhanden aus dem originalen 1.8er, der Rest wurde dazu gekauft, das kostet natürlich auch ein bisschen Geld. Hat euch anscheinend tatsächlich gar nicht so sehr interessiert. Es gab zwar ein, zwei Fragen dazu, die sehr speziell waren, oder hauptsächlich waren die Fragen alle sehr speziell. Also es gab Leute, die das sehr interessiert hat, aber der Großteil tatsächlich nicht, eventuell weil es zu stupide ist oder zu einfach. Dann kam am 19.04., wir sind im April, das Video Stage 1 bis 4 plus die ECU, also Steuergeräte-Geschichte und Düsen. Das hat sich tatsächlich kaum einer angeguckt, das sind nicht mal 1000 Klicks und 887 Stand jetzt. Wahrscheinlich, weil es zu sehr an das Ansaugbrücken-Video erinnert und man denkt am Anfang, das habe ich schon gesehen. Letztendlich geht es dabei nur darum, was kann man zu welchen Kosten zusammenstellen, was eventuell einen Effekt erzielt. Schade, dass der Bereich, gerade was das Thema Elektronik und Düsen angeht, ganz am Ende, also laut Statistik bei YouTube, tatsächlich für euch relativ uninteressant ist. Ich fand es im Gegensatz dazu eigentlich sehr interessant, weil es gezeigt hat, dass diese Zentralelektronik dazu in der Lage ist, mehrere Steuergeräte einzubinden und auch andere Düsen einzubinden. Und man dadurch auf jeden Fall in Verbindung, weil diese Videos, die bauen ja aufeinander auf oder reihen sich ineinander in einer logischen Kette ein, dass sich eben dann mit den Nockenwellen und der Ansaugbrücke und dann spätestens mit der passenden ECU zu einem günstigen Kurs auch dann die Mehrleistung erziele. Hat euch wahrscheinlich nicht so sehr interessiert. Trotz alledem
werde ich auf das Thema noch eingehen, weil wir haben ja, wie gesagt, diese Stage 1 in Anführungsstrichen verbaut und da fehlen ja noch die anderen 3 Leistungsstufen und wir wollten ja nur auch gucken, bringt das tatsächlich was. Also dazu wird es in jedem Fall noch was geben. Dann kam am 25.04. ein kleiner Vergleich. Da bin ich quasi wieder einen Schritt zurückgegangen und habe, ich glaube, nur die Nockenwelle die Einlassnockenwelle vom RS eingebaut und die Auslassnockenwelle vom J4R. Und da haben wir quasi den normalen 1816V gegen den von mir umgebauten 1816V einfach mal antreten lassen auf gut Deutsch. Also wir haben die beiden Tachos übereinander gelegt und dann hat man sehr schön den Effekt gesehen. Dabei darf man natürlich nicht vergessen, dass die Fahrzeuge vom Gewicht her sehr weit auseinander sind. Dazu gibt es nachher auch noch mal 1, 2 Punkte. Es ist also eigentlich ist der Vergleich unfair. Dazu werden wir aber noch mal ein bisschen mehr machen. Aber es ging letztendlich einfach nur darum, um den Effekt zu zeigen. Und ich glaube, es war von 0 bis 140, was diese Veränderung tatsächlich bewirken. Dann ging es am 8.5. weiter. Das war an für sich wieder nur ein Lückenfüller, dass überhaupt irgendwas kommt. Das Thema hatte ich schon 1, 2 Mal abgefilmt. Da ging es eigentlich um den Ursprung des Sandias, dass der mal grün war und dann hatte er diese Streifen bekommen. Es war quasi dieses elektrische Design in Verbindung mit hydraulischen Leitungen und so ein bisschen Retro mit dem Pac-Man drauf. Einfach nur mal den Werdegang abgefilmt. Das sind Fotos gewesen, aneinandergereiht, das macht nicht so viel Aufwand. Das war für euch auch uninteressant, das waren nur 674 Klicks. Ist nicht die Welt wahrscheinlich, weil ich es schon mal veröffentlicht, also nicht das Video, aber weil ich diese Bilder schon mal auf dem Kanal veröffentlicht hatte. Das ist aber für mich okay, da habe ich auch keine großen Erwartungen dran gehabt, dass das irgendwann großartig interessiert. Dann ging es weiter am 17.07. Das war das erste neue Video, was an diese Fahrwerksgeschichte 2016 bis 2018 mit anknüpfen sollte. Und zwar war das auf dem neuen Gelände, wo das Fahrzeug jetzt ist, haben wir ein Ausweichmanöver probiert. Und zwar war das inspiriert, das Thema, durch diesen Activa Elchtest, den sie da in Spanien durchgeführt haben. Und haben dann spaßenshalber dieses Video nochmal dazu gemacht. Das war relativ schnell gedreht und bei diesem Video ist mir noch während des Fahrens ist mir eigentlich aufgefallen, dass da irgendwas nicht ganz hinhaut, was dann zur Folge hatte, dass ich dieses Thema erstmal abgebrochen hatte und musste mich dann im Nachhinein um die 1, 2 Probleme kümmern, die da anliegen. Das sollte eigentlich schon das Thema Abstimmung gehen. Musste ich dann leider verwerfen, weil das alte System, was da verbaut wurde, also quasi die undefinierte Abstimmung, hat nicht mehr funktioniert und musste das dann erstmal beiseite packen. Am 18.09. Achso, die Klicks dafür mit der Abstimmung 918, also nicht ganz 1000, fandet ihr also auch nicht so interessant. Ich glaube, der Unterschied ist immer, ich sehe das aus einer anderen Perspektive. Also ich fahre das Fahrzeug und bemerke dann dies oder das. Und das kann ich natürlich in so einem Video, wenn ich es nicht direkt noch kommentiere, nicht richtig transportieren. Also ihr seht quasi nur das Fahrzeug, wie es da so ein bisschen umhereiert und ein bisschen umherkullert. Aber die Idee dahinter, wenn ich sie nicht vernünftig präsentiere, könnt ihr natürlich nicht verstehen. Und das ist auch völlig okay, das ist meine Schuld. Das muss in Zukunft anders laufen. Dann hatten wir wieder einen Lückenfüller. Und zwar am 18.09. Das war aber tatsächlich relativ erfolgreich. Es ging um das Thema Sandia 4x4, der damals im Rallycross unterwegs war. Und das sind 1432 Klicks. Das Video ist noch gar nicht so lange her. Damit bin ich sehr zufrieden. Das hat auch nicht allzu viel Arbeit gemacht, bis auf passende Musik raussuchen und die Schnitte neu setzen. Hat aber unterm Strich einen coolen Effekt. Also ich mag das Video selber auch sehr gerne schauen und es hat auch Schneiden, hat auch Spaß gemacht, weil man einfach auch mal ein anderes Fahrzeug im Videoprogramm gesehen hat und nicht immer nur das Blaue. Dann
ging es weiter am 30.10. Das ist quasi das letzte Video vor diesem. Da ich ja beim Slalom-Test festgestellt habe, dass es ein Problem gibt mit der Fahrwerksabstimmung, habe ich versucht, das im Film darzustellen. Das ist mir auch nicht ganz gelungen, weil das Video war auch wieder zeitlich so auf Kante genäht. Das war kurz nach Feierabend, da musste noch irgendwie was fertig gemacht werden und dann zwischendurch noch das Video. Und da habe ich mir gedacht, na, wie kann man das denn so zeigen, dass es einigermaßen passt. Und das Video ist bekannt, hat jetzt auch nicht wirklich viel interessiert, 537 Klicks, das ist quasi nichts, das ist den Aufwand nicht wert. Ich glaube nicht, dass es am Thema liegt, ich glaube eher, dass es daran liegt, wie es gezeigt wurde. Das werden wir auch nochmal anders analysieren, also das ist alles dieses Thema Druckspeicher, Fahrwerk, Setup im Allgemeinen, das packen wir alles in eine große Videoreihe und da werden wir das nochmal richtig aufbröseln. Also was ist da passiert? Was ist das alte Setup? Wie ist das überhaupt entstanden, das alte Setup? Und da gibt es jetzt ein paar neue Erkenntnisse und es gibt auch neue Bauteile vor allen Dingen, die ihr dann auch nachbauen könnt. Dazu gibt es ein separates Video und da geht es speziell um die Dämpfereinheiten in den Federkugeln. Und da haben wir uns ein bisschen was einfallen lassen, dass wir da flexibler sind und nicht auf diese primitive alte Geschichte zurückgreifen müssen, die irgendwann 2017 oder so entstanden ist. Das war eine gute Lösung, aber es hat mir nie richtig gefallen und deswegen habe ich mich da noch mal beigemacht, alles zerlegt und einmal alles auf Null, alles neu gedacht und dazu gibt es auch einen Beitrag bei Facebook, aber dazu später mehr. Das könnt ihr euch dann da, wenn ihr wollt, schon mal angucken. Da ist es im Groben beschrieben, aber es gibt natürlich dazu ein ausführliches Video. Oder soll es geben. So, und damit sind wir eigentlich auch schon bei den Themen, was wir eigentlich nicht gefilmt haben oder die Kamera nicht dabei war. Und das sind auch ein paar Punkte, die wir dann nächstes Jahr auf jeden Fall in Videos packen, weil da sind Sachen dabei, die sind also für mich sehr interessant und ich glaube, für den, der auf Technik steht, werden die auch sehr interessant sein. Und zwar geht es da los. Direkt im Januar habe ich das Angebot bekommen, eine DS zu kaufen. Diese DS sollte 2.000 € kosten und hatte da quasi bei Facebook auch schon die Leute so ein bisschen angeschwitzt. Und da war die Idee dahinter, diese DS, die war wirklich im miserablen Zustand. Sie war aber genau so, dass man dieses Projekt, was ich im Kopf hatte, hätte umsetzen können. Die Idee dahinter war, sich einen V6 zu besorgen, diese DS zu kaufen für diesen wirklich schmalen Taler. Also 2.000 € für eine DS ist jetzt nicht viel. Die war aber komplett untenrum verrostet. Und die Idee, wie gesagt, war, diese Bodengruppe der DS zu ersetzen, den V6 bis auf die Schwelle runterzuschneiden und dann diese DS quasi auf den Xantya zu setzen. Das hat leider nicht funktioniert, weil zu der Zeit ist also die DS war nicht das Problem war, einen passenden V6 zu finden, den man auch hätte schlachten können. Und alle V6 Xantyas, die angeboten wurden, die waren zu schade. Und dann ging so ein bisschen Zeit ins Land und dann war die DS auch schon verkauft. Bei dem Preis brauchen wir sie nicht wundern. Und dann war das Thema durch. Dann gibt es ein paar Fotos zum Thema Optik des Xantyas. Da stehen jetzt mehrere Varianten an. Also hauptsächlich geht es um Schweller und Stoßstange. Und da ist eben die Frage, macht man das in Handarbeit oder nimmt man vorhandene Teile, und da habe ich im Januar oder Februar eine Stoßstange gekauft, und zwar von einem Skoda Octavia, zweite Serie, also quasi das Facelift von der ersten Serie, und da gibt es ein paar Bilder dazu, ein paar Entwürfe, die kann ich hier gerne mit einblenden, da könnt ihr ja mal drunter schreiben, was ihr davon haltet, auch in Bezug auf die Scheinwerfer, ob man die so bauen kann. Mir persönlich gefällt das sehr gut mit dieser Octavia Stoßstange. Ist halt die Frage, macht man das so, passt das zusammen, oder nimmt man lieber die Alternative, die ich auch einblende, und man macht was Eigenes, was
natürlich immer schöner ist, was Eigenes zu machen. Aber wenn man natürlich vorhandene Teile verbauen kann, spart das unheimlich viel Zeit. Und wenn diese einigermaßen passen, ist das für euch vielleicht auch interessant, dass ihr sagt, hey, das gefällt mir super, ich besorge mir auch eine Stoßstange von Octavia und baue mir das dann eben um. Dann geht es weiter, was auch nur per Fotografie dokumentiert wurde, ist das Einmessen der Nockenwellen. Das gehört ja eigentlich mit in diese Technikreihe, speziell zum Thema Nockenwellen dazu. Da ging es einfach darum, oder hätte ich euch gerne gezeigt, wie man die Nockenwellen, weil die Absteckpunkte nicht so ganz hundertprozentig passen, mit den alten Nockenwellenrädern tatsächlich einmessen kann. Also wir nehmen eben die Nockenwelle meinetwegen vom RS und können diese im oberen Todpunkt bestimmen. Also richtig mit 2 Uhren einmessen. Dazu gibt es leider auch nur Fotos, blende ich links oder rechts ein. Aber auch dazu gibt es separate Beiträge bei Facebook, da gehen wir aber auch später nochmal drauf ein. Dann, wie gesagt, kam der Umzug. Auto wurde auf den Trailer gepackt, war alles auch relativ aufwendig, weil es zu dem Zeitpunkt auch unerträglich heiß war. Es war sehr, sehr schweißtreibend. Hat am Ende aber alles geklappt, das Auto ist heile geblieben und hat jetzt quasi erstmal sein neues Zuhause, wenn auch nur vorübergehend. Genau, dann haben wir, ich sage immer wir, ne? Also eigentlich meine ich mit wir uns. Oder ich meine damit meine ehemaligen Mitstreiter, die leider nicht mehr dabei sind. Also ich mache das eigentlich alles alleine. Also verzeiht mir das, wenn ich wir sage, aber das ist noch so drin und ich bin noch nicht so ein Ich-Mensch, deswegen wir. Also dann wurde, sagen wir so, das Fahrzeug nochmal gewogen. Es gab, ich glaube vor 2 Jahren wurde das Fahrzeug gewogen, das letzte Mal. Bis da, also in der Zwischenzeit ist natürlich wieder viel passiert. Die damalige Messung betrug, glaube ich, 968 Kilo inklusive Batterie und 5 Liter Sprit. Dann kam ja der Motorumbau, da flog noch mal einiges raus, der Kabelstrang wurde reduziert. Und final wurde das Fahrzeug dann gewogen mit sagenhaften 924 Kilo inklusive Batterie und 5 Liter Sprit. Dann war eine große Zeitspanne, da ist nicht viel passiert, da war sehr viel Arbeit und wenig Zeit, weil ich auch so ein paar Sachen noch nebenbei mache. Und auf jeden Fall ist dann ein wenig später ein Kugelprüfgerät entstanden aus einfachen Materialien, Wagenheber, ein paar Adapter, Manometer. Dazu wird's, also zu all diesen Punkten wird es auf jeden Fall ein Video geben, bis auf den Umzug, weil der ist für euch uninteressant. Auf jeden Fall zu diesem Prüfgerät, wie das entstanden ist, wie man das bauen kann und zu den Kosten, wird es in jedem Fall ein Video geben, weil das ist so simpel und so schön einfach, das kann jeder, der ein Schweißgerät hat, eigentlich nachbauen. Und dann kann man seine Kugeln selber prüfen, wie viel Druck ist noch vorhanden, sind sie eventuell defekt oder müssen sie befüllt werden. Das ist, glaube ich, für euch ganz interessant. Und wie gesagt, es ist wirklich einfach zu machen und günstig. Dann der nächste Punkt, was ein wichtiges Kapitel eigentlich im Thema Setup auch wieder ist das Thema Lenkgetriebe. Und zwar haben wir aus dem Rallye-Sport ein Lenkgetriebe eingebaut. Dazu gibt es auch Fotos und auch einen Beitrag, einen ausführlichen, auch bei Facebook. Dazu wird es definitiv noch ein Video geben, weil das ist also es ist ein sehr interessantes Thema und es verändert das Auto völlig. Der Sandia, also mal abgesehen vom V6 oder vom Activa, alle anderen haben ja ein relativ taubes Lenkverhalten. Also man hat eine relativ grobe Übersetzung, man braucht viel Lenkwinkel, damit überhaupt irgendwas passiert und das bereinigt dieses Lenkgetriebe. Das ist auch von den Kosten her geht das, es passt unwahrscheinlich gut in die Lenksäule des Sandias. Dazu gibt es auf jeden Fall ein Video, weil ich denke, das wird euch sehr interessieren. Und wie gesagt, die positiven Eigenschaften des Fahrzeugs nach dem Umbau sind gravierend. Also es ist wirklich
es funktioniert so viel besser, das Fahrzeug. Dann gab es neue Reifen, da die alten, die waren 20 Jahre alt. Und jetzt gab es einmal einen Satz, auch wieder gebrauchte. Ne? Wir müssen ja die Kosten so ein bisschen im Auge behalten. Es ist ja letztendlich nur ein Hobby und niemand verdient damit Geld. Da haben sich die Dimensionen jetzt ein bisschen geändert. Auch dazu würde ich ein kleines Video machen. Da kriegen wir jetzt allerdings aufgrund dessen, dass die Räder eine andere Abmessung haben, ein bisschen Probleme mit dem Getriebe. Auch dafür gibt es schon eine Idee, wie wir das ändern können. Aber das ist auch wieder ein Kostenfaktor, der jetzt zurzeit gerade ist unangebracht. Also dafür, dass das Auto momentan sowieso nicht viel bewegt wird, muss ich da jetzt keine 500 Euro in ein Bauteil stecken, damit der größere Reifen wieder wettgemacht wird. Und zu guter Letzt, was jetzt vor ein paar Wochen entstanden ist, nachdem ich ja vorhin erklärte, dass es Probleme mit den Federkugeln gab, mit den Druckspeichern, dass das Abstimmen der Federkugeln jetzt leichter geworden ist. Also wir haben das alte System rausgeschmissen. Separat läuft das ganze Jahr schon mit einer Kooperation mit jemand anderem, der nichts mit Santias am Hut hat, aber der kann CNC fräsen und kann CAD-Erstellung anfertigen, dass man sich das dreidimensional angucken kann. Da gab es ein, zwei Ideen, die wurden dann auch per CAD schon umgesetzt. Und da derjenige aber auch nur wenig Zeit hat, weil er das nebenbei macht, habe ich mir dann noch was anderes einfallen lassen. Es ging primär darum, ein System dazwischen zu schalten, also zwischen, wenn wir jetzt die Vorderachse nehmen, Dom und Federkugel, Druckspeicher, ein System dazwischen zu schrauben, was man von außen verändern kann. Dass man das Setup, wie beim KW-Gewindefahrwerk zum Beispiel, von außen verändern kann. Das ist aber sehr kompliziert, also nicht wie man es macht, sondern das ganze System dicht zu kriegen, weil wir mit ziemlich hohen Drücken fahren und da beißen wir uns gerade so ein bisschen die Zähne dran aus. Aber dazu wird es auf jeden Fall auch ein Video geben, wenigstens dazu, dass wir jetzt erstmal nur für die Vorderachse, aber eine Möglichkeit haben, den Dämpfer anders zu gestalten. Also innerhalb von 15 Minuten ist es jetzt möglich, das System zu zerlegen, die Federkugel neu abzustimmen, also wieder zu verbauen und dementsprechend das dann auf der Strecke oder auf der Straße auszuprobieren, was funktioniert und was funktioniert nicht. Also wir können jetzt die Federung vorne besser und schneller und definierter vor allen Dingen abstimmen. Das betrifft die Druckstufe und die Zugstufe. Also diese Geschichten mit Low Speed und High Speed, die werden wir in dem Format, wie es jetzt ist, nicht hinbekommen. Da bin ich dann auf die CNC-Geschichte angewiesen. Aber wie gesagt, dazu machen wir auf jeden Fall nächstes Jahr ein Video. Und das sind schon jetzt ein Haufen Themen, die aufgearbeitet werden können, die für euch hoffentlich einigermaßen interessant sind. Falls ihr noch Themen dazu packen wollt, dann schreibt das in die Kommentare. Wäre schön, wenn wir da technisch bleiben, dass wir wirklich gute, ausführliche Videos dann auch produzieren können. So, und jetzt kommen wir zu den Fragen, die häufig gestellt werden. Ganz grob einmal rausgesucht, was für mich auch relevant ist, oder womit ich mich auch beschäftige, wäre erstens, was ist mit dem Kombi? Der Kombi ist da, der existiert. Der ist zurzeit eingemottet, da gibt es auch ein, zwei Problemchen mit. Vor allen Dingen das Thema Rost ist leider mittlerweile ein sehr gravierendes Thema. Daraus könnte man auch noch mal ein schönes Projekt machen, sprich wir machen Rostvorsorge, gucken, wo der Sand ja gerne rostet, vor allen Dingen der Kombi in dem Sinne. Wo er starke Probleme hat, ist halt im Bereich der Schweller. Was jetzt für den einen oder anderen nichts Neues ist, dass sie da rosten. Ne? Eigentlich sind es ja hinten die Ecken in den Türen. Aber speziell mein Kombi rostet jetzt ziemlich doll am Schweller. Auf beiden Seiten und zwar auf der gesamten Länge. Das heißt, wir werden die wahrscheinlich rausschneiden, den Innenschweller instand setzen, einen neuen Außenschweller bauen. Und dass man da quasi so eine Art Restaurierung draus macht, weil ich werde an diesem Kombi nichts groß verändern.
der wird nicht umgebaut oder ähnliches, der soll bleiben. Und da sie so selten sind, gerade mit dem Motor, lohnt es sich da, glaube ich, schon den ein oder anderen Euro nochmal zu investieren. Was ist mit dem RWD-Projekt, sprich Heckantrieb? Das Thema habe ich auch noch nicht verworfen. Wir haben das, oder ich habe das in einem Video ein bisschen thematisiert. Das war eigentlich auch aus der Laune heraus, weil der Motor gerade draußen stand und ich habe eben gucken wollen, würde der normale Motor da reinpassen längs und wie sieht das dann aus mit der Achse, mit den Hydraulikleitungen. Das ist alles machbar. Das ist aber ein Riesenaufwand und ich möchte das auch nicht einfach so machen. Also sprich, ich werde mir für dieses Projekt einen anderen Sandja besorgen, einen Teileträger. Der muss auch nicht fahrbereit sein. Wichtig ist, der ist vom Rost her einigermaßen und die Hydraulik funktioniert einigermaßen. Ob da jetzt noch Sitze drin sind, ist mir alles Wumpe. Rund um dieses Thema gibt es auch ein paar Entwürfe, weil wenn ich da schon einen Heckantrieb draus mache, dann kann sich auch ruhig der Sandja an für sich verändern. Es geht dabei los mit, dass wir den Radstand einkürzen, was auch technisch sinnvoll ist, weil ich auf die Basis eines Porsche 924 gehen möchte, um diesen Heckantrieb auch umzusetzen. Also jetzt stupide den Motor links reinsetzen, von irgendeinem Fahrzeug das Getriebe daran flanschen, eine Kardanwelle nach hinten. Da habe ich eigentlich keine Lust drauf. Also wenn, dann kann das ruhig ein bisschen anders sein. Und dieses Transaxle-Prinzip von Porsche, das reizt mich halt. Die Teile sind relativ günstig, man kommt da gut ran und hat auch mit dem Gewichtsverhältnis des Fahrzeugs nachher, man macht da deutlich Punkte, indem man eben das Getriebe nach hinten setzt und dieses Transaxle-Prinzip irgendwie versucht in den Sandja unterzubringen. Also da bin ich dran. Wie gesagt, Bilder zu dem Fahrzeug mit kurzem Radstand blende ich euch ein. Könnt ihr auch mal drunter schreiben, was ihr davon haltet. Das sind nur grobe Entwürfe. Mir gefallen die sehr gut, also ich hätte da Bock drauf, ist allerdings sehr aufwendig. Und das würde auch erst ab Mitte nächstes Jahr tatsächlich möglich werden mit der neuen Halle. Ne? Also jetzt momentan keine Chance. Also ich wüsste noch nicht mal gerade, wo ich das Spenderfahrzeug unterstellen könnte. Dann haben wir das Thema Dreieckslenker. Das ist, glaube ich, im selben Video mit drin gewesen bei dem Heckantriebprojekt. Also die Dreieckslenker gibt es, die passen auch. Da ist die Problematik, dass in gewissen Stellungen der Stabileiter an diesem Lenker anschlägt. Damit wollte ich mich jetzt noch nicht weiter auseinandersetzen. Wie gesagt, das läuft ja nicht weg. Aber das wird vollendet. Ne? Also allein schon durch die Gewichtsersparnis vorne, da reden wir von, ich glaube es waren 6 Kilo insgesamt, nur bei den Stabis und sie sind dann voll einstellbar und uniball gelagert. Macht es auf jeden Fall Sinn, dann noch weiterzumachen. Das wird eventuell auch nächstes Jahr noch passieren. Welche Frage häufig gestellt wird, ist, warum nimmt man nicht einfach für sowas einen Aktiva? Ja, nun, die Frage lässt sich leicht beantworten. Erstmal, man muss einen Aktiva finden. Man muss einen Aktiva finden, der funktioniert. Man muss einen Aktiva finden zu einem guten Kurs. Aber das hauptsächliche Problem ist, warum ich mich da persönlich ein bisschen mit schwer tue, ist, die Grundvoraussetzung des Aktivas ist ja nicht, die unbedingt schnell durch eine Kurve zu fahren. Es ging ja Citroën damals darum, ein kurvenstabiles Fahrzeug zu bauen, was trotzdem sehr komfortabel ist. Also es ging nicht um Sportlichkeit, sondern es ging um Sicherheit. Und das beißt sich so ein bisschen. Zumal der Aktiva in meinen Augen für das, was wir machen, zu schwer ist. Egal mit welcher Motorisierung. Dieses gesamte Fahrwerkssystem ist einfach zu schwer. Man kriegt dieses Auto nicht sehr leicht, sagen wir es mal so. Nicht so leicht wie den 1.8er jetzt mit seinen 924 Kilo. Das wird nichts. Und so ein Aktiva ist meiner Meinung nach auch zu schade, um daraus so ein Projekt zu machen. Auch wenn es noch welche gibt und teilweise kann man auch mal günstig welche erstehen, würde ich es nicht übers Herz bringen, ein Aktiva aus Jux und Dallerei für den Slalomsport zu schlachten oder zu zerschneiden. Zumal keiner weiß, funktioniert das am Ende tatsächlich immer noch so gut mit dem Fahrwerk,
Wenn dann andere Kugeln drin sind, das Fahrzeug tiefer ist, macht die Elektronik das mit, dann ist die Ersatzteilversorgung schwierig, dann, wenn die Hydraulik undicht ist, gerade die separaten Hydraulikzylinder am vorderen Stabi und hinten, das sind ja alles so Themen, die bremsen einen, denke ich, aus. So, und deswegen lasse ich es lieber bei der normalen Hydraulik, also auch nicht bei einem hydroaktiven, sondern die ganz normale Hydraulik, weil wir da die meiste Freiheit haben. Sie wird nicht überwacht, es greift niemand ein, alles ist manuell, alles lässt sich einstellen, die Teile sind billig und deswegen bleibt es dabei. Also es wird kein Aktiver geben, jedenfalls nicht für den Sport, eventuell privater Natur nochmal irgendwann, aber nicht für den Slalomsport. Jetzt zu dem Plan für 2022. Eigentlich haben wir alles erläutert. Diese ganzen gefilmten Geschichten, die werden wir in Videos verpacken und noch ein paar Themen mit aufgreifen. Wie gesagt, wenn ihr noch Themen oder spezielle Sachen sehen wollt, dann schreibt das in die Kommentare, ne, hier unten rein. Und dann können wir uns dazu was überlegen. Was ich schon ein, zwei Mal angesprochen hatte, ist das Thema Facebook. Und zwar gibt es... wenn hier auf diesem Kanal, wenn ihr das Gefühl habt, hier auf diesem Kanal passiert nicht genug und ihr fühlt euch nicht gut genug informiert, dann, wenn ihr bei Facebook seid, da gibt es zwei Gruppen, die ich quasi ins Leben gerufen habe. Die gibt es auch beide schon sehr lange. Nein, eine gibt es sehr lange, die andere ist relativ frisch, so ist richtig. Das erste wäre die Citroën Santia Individualgruppe, die auch recht erfolgreich ist. Da geht es ums Thema ganz allgemein. Citroën Santia, da könnt ihr euer Fahrzeug zeigen, präsentieren. Da geht es dann auch um meine Fahrzeuge. Da achte ich einfach nur darauf, dass wir eine gute Qualität haben, also nicht jedes Foto quasi zulassen, sondern da soll sich schon ein bisschen Mühe gegeben werden, damit wir, wie gesagt, eine gewisse Qualität in dieser Gruppe haben. Die zweite Gruppe, die gibt es jetzt, glaube ich, seit 2 Monaten. Da geht es halt direkt um die Technik und die heißt auch Citroën Santia Individualtechnik. Ich werde beide Links einmal unten mit in die Beschreibung packen. Da geht es speziell um die Technik und da geht es auch wirklich nur um Technik. Da geht es darum, wie andere Sachen machen oder umsetzen. Da geht es um Reparaturlösungen, Ideen, wie kann man was machen, kostengünstig. Oder eben dieses selber was bauen, so wie ich das gerne mache. Und das wird da ausführlich beschrieben, also gerade in Bezug so auf das Thema jetzt, was wir hatten, Lenkgetriebe oder Druckspeicher, Dämpfereinheiten. Dazu gibt es da Beiträge und die kommen auch regelmäßiger, als hier die Videos kommen. Also wenn ihr darauf Lust habt, Facebook, Citroën Santia Individual und Individualtechnik, das sind die beiden Gruppen. Alle anderen Gruppen sind natürlich auch zu empfehlen, also davon mal ab, ihr müsst da nicht mit bei sein oder müsst dem nicht folgen. Ist kein Zwang. So, jetzt nochmal zum Thema YouTube. Ne, was haben wir dieses Jahr? Das sagen ja wir, ne, aber es sind ja, ihr macht das ja. Was haben wir bei YouTube erreicht im letzten Jahr? Wir haben 70.000 Aufrufe, oder ja, 70.000 Aufrufe, 1400 Stunden Watchtime. Das ist völliger Durchschnitt, so wie die Jahre zuvor auch. Da hat sich nichts groß geändert, da muss sich auch nichts ändern. Ne? Und das erfolgreichste Video im letzten Jahr war, so wie jedes Jahr eigentlich, dieses einfache, banale Video Citroën Santia versus Ferrari im Slalom. Das war relativ schnell gedreht, da hatten wir viel Spaß und fand es toll, dass die Leute mitgemacht haben. Und das macht im Jahr so ungefähr 10.000 Klicks. Und obwohl das so billig und einfach und simpel ist, kommt das wahrscheinlich immer noch am besten an, weil es so diesen provokativen Leitsatz hat. Und das war es auch schon. Das Video war relativ lang. Wie gesagt, falls ihr Fragen habt, schreibt es in die Kommentare. Dann möchte ich mich natürlich für das vergangene Jahr trotzdem bedanken, für alle, die dran geblieben sind. Und wie gesagt, ich mache da trotzdem weiter, egal wie viele Klicks da jetzt sind und wie viele neue Zuschauer dazukommen. Ich denke, ich mache das sowieso nur für einen relativ harten Kern und wenn das nur 50 Leute sind, dann lohnt sich das schon für mich, weil das ist für mich wie ein Stammtisch und da kommt es gar nicht so sehr auf die Menge an. Wie gesagt, für den das interessiert, der guckt sich das an und
wer sich dafür nicht interessiert, dann eben nicht. Also das ist völlig zwanglos und ist für mich auch völlig okay. Das muss jetzt hier keine riesen erfolgreiche Geschichte werden. Wenn es einen harten Kern gibt, bin ich da voll und ganz zufrieden. Also dementsprechend wünsche ich euch trotzdem ein schönes neues Jahr. Rutscht gut rein. Und vor allem bleibt gesund und wenn ihr wollt, bleibt dran. Also vielen Dank fürs Zugucken und bis zum nächsten Jahr.